Ich bin ein Kind, eine Tochter, aber... Was ist das? Was ist das, Eurek? Was macht die Kinder? Brüder meiner. Was war die Frage? Meine Frau? Was ist das? Mein Hanale? Hanale! Gönnen! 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 Das Geassau! Teivel! Nimm dich mein Guf! Nimm dich meine Schume! Nimm dich mein Hochme! Nimm dich mein Teure! Nur gib mir sieh! Gib mir die Pseele! Leie, was kann auch! Sag dich mein Geassau. Nimm dich mein Schale! Du glaubst mir, ich will ihn nicht! Du sagst mir die Pseele ja, Lass ihr, das so leatives ist! Ein Witz im Käfer drüben. Harry! Nein! Nicht dir, wie es mein Hussein! Heilige Hussein, Kalle! Was schützt mich? Was schützt mich? Liebe, Tochter meine! Mir ab alle Rebe! Ich weiß, wie stark und mächtig ihr seid. Wo wird gegen mir mit ihr gut nichts machen? Vor mir Zähnen verzäunt alle Wegen. Verschlossen alle Stögen. Ich hab nicht wieder hinzugehen. Ich hab nicht wieder hinzugehen. Vielen Dank.